Neu, der längste Taft-Halt aller Zeiten. Berlin, Windstärke 5. Das Haar sitzt. Drei-Wetter-Taft. London, umsteigen bei Regen. Die Frisur hält. Drei-Wetter-Taft. New York, 30 Grad. Die Sonne brennt. Das Haar bleibt geschützt. Selbst Stunden später sitzt die Frisur noch perfekt. Der längste Taft-Halt aller Zeiten. Drei-Wetter-Taft-Klassik-Styling. Neu, mit Keratinschutz. Von Schwarzkopf. Drei-Wetter-Taft.